Hallo liebe Leute, herzlich willkommen beim Chio Food Camp. Ich habe 2 Coaches am Start. Wir werden heute mit was Leichtem anfangen, im Quarterback Crunch. Wer ist deiner Meinung nach der beste NFL-Spieler ever? Tom Brady, 7 Super Bowl Ringe. Es kann nur einen geben. So, Coach. Moment. Noch ist es ein Quarterback. Crunch kommt jetzt. Das ist er, der Quarterback Crunch. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Sehr gut.